So. Na weiter, Mein was Chef hast du? Nimmt mich in letzter Zeit hart ran. Also auf eine gute Art. Na, kann nicht wissen hier. Ein Tag alte City Shrimps. Ah, ist das nicht das Rezept hier für da mein Crafting, was ich brauche? Nein, ist das nicht? Ich muss in der Laden da ich. Oh, warte, zuerst grad schnell der Schnellreisedings freischalten. Oh, voilà! Shipatown. Shipatown? Haben wir Shipatown? Ist da hier? Schild? Ja, was haben wir das gebrungen? Oh, lueg, lueg, da ist etwas. Bedienungsanleitung zum mongolischen Vernichter. Zigarettenstummel, yes. Super. So, gehen wir in City Fuck. Wollen wir im City Fuck? Warum habe ich bloß Ja gesagt? Oh, zuerst mal ein bisschen umkommen. Oh, da, ja, okay, ist wieder so ein sexy Bild, ey. Wow. Oh, so schön. Oh mein Gott. Ah. Ja. So. Der was? Nix. Kann dich tätschen? Hey! Hey! Manieren sind das. Ja. Oh, der Barbrady. Immer gern für einen Polizeianwärter. Ja, der. Foto. Wuhu! Für einen Erwachsenen bin ich doch ziemlich hip, oder? Ja. Unglaublich. So. Zu viel zu tun machen, Shitty Chicken. Andermal wiederkommen. Shitty, shitty, chicken. Neue Ware, direkt aus Orient. Okay. So. So, was brauchen wir? Was haben wir gesehen, was brauchen wir jetzt da? Ah, hier, super scharfe City Shrimps. Ja, die müssen fast kaufen. Die müssen kaufen. Sonst der. Ja, komm, kaufen noch ein paar. Ja, noch ein paar Tortillas kaufen, so. Mal vier kaufen, so. City Vier. Wok Spezialität. Er geht auf 10 aufgerundet, so. Was ist denn das für ein Scheissanzug hier? Ja, komm, der Käufer auch. Ja, sieht gut aus. Ja, komm. Flasche Orgasmuskraft. Ein für ein Scheiß. Flasche Orgasmuskraft, was kann die? Ein Scheißdreck kann die. Was ist da? Was? Metabolischer Verbrennungsofen. Ja? Der ist Hürentier. Der ist Hürentier. Das nehmen wir doch nicht. Geht's noch? Okay, Bestellung jetzt schnell bitte. Okay, Bestellung jetzt schnell bitte. Okay, bye bye. Zu viel zu tun machen, Shitty Chicken. Andermal wiederkommen. Ich liebe. Schicke, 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 schicke. Gut. Über jetzt da. Ist es Dings. Zeigst das jetzt an als. Ja. Oder dann noch so ein verschimmeltes irgendetwas. Ah, die musst du zuerst basteln. Schau mal, hä? Gut, haben wir gebastelt. Oder? Ja, gut. Und das hier auch basteln. So. Gut. Fertig. Und was ist jetzt hier? Was? Jimbo's Guns. Ah, jetzt haben wir hier vom Onkel Jimbo der Waffenladen. Achtung, alle Achtung. Oder hier? So. Ah, so kommst du zum Rucksack. Kosmische Klammernrezept. Aha. Ja, schön. Schön. So, zum Jimbo. Der. Oh, hier kannst du wieder das Bild aufhängen. Willkommen bei der Waffenschau. Willkommen bei der Waffenschau. Foto. Okay. Oh. Foto. Nett. Mit einem nettes Foto, schön. Hau auf die Kacke, Wunderarsch. Hau auf die Kacke. Ich war gestern Abend im Hippo und hab meinen Geldbeutel verloren. Wenn du ihn findest, kriegst du eine Belohnung. Okay. Finde Jimbos Portemonnaie im Peppermint Hippo. Ah, das ist da an der Stripbar, oder? Das ich gesehen Ich habe eine neue Lieferung bekommen. Greif zu. Ja. Wo ist das Schimmeldings da? Niene! Wo sollte das sein? Ja, scheiße. Bring noch mehr Verbrecher zur Strecke, Wunderarsch. Ja, aber ich brauche da das Schimmeldings da von dir. Wo soll das sein? Oh nein, ist das scheiße. Ist das, ist einfach ein bisschen weiter. Aha, hier bin ich. Mir total falsch. Hör Doppel. So. Blitzfreak, Classy will immer noch erst reden, wenn du ihr die Medizin besorgt hast. Hä? Ist keine Ahnung. Keine Ahnung, was du lierst. Ah, jetzt können wir hier fliegen. Achtung. Jetzt können wir hier. Soll ich dir die Fresse polieren? Oh nein, zuerst müssen wir die da fertig machen. Hä? Ja, zieh nur den Schwanz ein, Viertklässler! Ich hab Tittenbilder, komm und hol sie dir! Oh nein, alles daneben! Ah, scheiße! Egal. Wer will zuerst? 5, scheiße, 5, Ich mach dich platt! Mikroaggression! Schlag ihn! Ich überleg mir eine Strategie! Nein, jetzt habe ich die Mikro-Dings da verpasst! Ah! Alle nicht aufgepasst, super! Ah, da kommen wir gar nicht bis da oben. Ah, da kommst du wenigstens dazu, hä? So. Hier kommt der Kohl. Und, yes, 83. Was, schon der Nieder? Wow. Verlass mich auf dich. Schnell gegangen die Pfeife, hä? So, ein paar Vierle, komm. Ein paar Vierbälle. Ja, schau, fängt an verbrennen. Ah, immer der Erste, den ich versemmle. Scheissdreck da. So. Für Viertklässler seid ihr echt zähe Brocken. Ja! Nein! Nimm das, Zwerg! Jetzt brennt's. Captain Diabetes ist So. kampfbereit. Komm, Captain Diabetes, komm. Oh, drücke! Jau! Du bist so, als hätte das richtig wehgetan. Mach sie glatt! Platt, glatt, was auch immer. So, was? Was machen wir? Ja, komm, eins auf die Schnur, hä? Mega Faustschlag, so, komm. Ja, rechtzeitig. Was? Sechsklässler können nicht sterben, wir sind unsterblich! Oh Gott, ich Gott, der niedergehauen. Ah, ist Gott kaputt. Nicht gucken, ihr Schwuchteln! Nein, ich mach das nicht. Scrambles, ihr Bastarde. Hm. Das ist aber das Einzige, was ich machen kann, so. Rutsch nicht auf deinen Eingeweiden aus. Wäre schade, wenn du hinfällst und dir wehtust. So, was haben wir hier? Was haben wir hier? Furzattacke. Komm, mal Furzattacke über dich, komm. Ja. Das ist so eklig. Ah ja. Viertklässler versohlen, geile Sache! Ja, genau, geht alle über ins Rotfeld drin. Nicht übel, aber Diabetes ist zäh. Und Kotze, ich hab volles Programm jetzt. Diabetes Time! Gib. Was ist das? Ah, Insulinschock. Stößt Gegner zurück und verlangsamt sie. Bietet Schutz. Jawohl. Machen wir doch das. So. Sag mal, hast du zugenommen? Ich bin Bleibt schön beide da. Bleibt da. Ich sag es. So. Ah. Stinkefinger. Erhalt einen Block und macht den Gegner wütend. Ich hab was für dich. Ich denke gerade super fies gemeine Gedanken. Ach komm, schieß die Pissbombe an deinen eigenen Leuten an, genau. Oh, ist das geil gewesen. Er haut sich auch beide die eigenen Freunde kaputt. Geil. Oh. Was haben wir hier? Ja, komm. Kratzangriff da hier. Was Kuhnausfall, komm. Platz für den Kuhn. Au! Das ist ein bisschen mehr als nur ein Kratzer. Zeig ihm, was du drauf hast. Was machen wir da mit dir? Was machen wir mit dir? Wo gibt's den Rückstoß? Ah, hier, ja. Ja. Hitzewelle, komm. Uber in einen anderen Dreh und geht wieder retour, hä? Geiler Scheiß! So. Captain Diabetes mischt wieder mit! Ah, da können wir nur das machen. Hier, Insulinschock. So. Diabetes! Insulinschock! Ich fühle mich so Voilà. schwer! Gott verlangsamt, hä? Einsatzbereit. Oh nein, jetzt kann ich aber nichts mehr mit ihm machen, oder? Kann ich noch etwas? Ah, doch, schau. Ah nein, es geht nicht. Es geht nicht. Ich kann nichts machen mit ihm. Ah, einfach zurück. Gehen wir einfach zurück da, so. Ah, es ist immer noch verlangsamt. Kannst du ja, siehst du. Ah nein, nein, jetzt kannst du etwas machen. Nein. Ja, das bringt dir nichts mehr. Das bringt dir nichts mehr. Gibt das einen Rückschlag? Nein, wir machen noch eh tot, komm. Ah, alles früh. Das habe ich kommen sehen. Egal. Ein weiterer Sieg im Namen der Gerechtigkeit und des Diabetes. Egal. Ist der nieder. So. Wieder gewinnt. Rotzklumpo und 0,7 Geld. Yes. Rotzklumpen können wir immer brauchen. Keine Ahnung für was, aber kannst du das schon brauchen. Rätsel, Rätsel. So. Hier. Aber hier können wir, glaube ich, zuerst mal auf das Dach fliegen. Oh. Mit der super Furz-Dings da. Pass auf. Bereit? Ja! Wow, die wow! Yes! Spitzgrüßig. Hey! Du hast mich gefunden! Aha, was machst du hier auf dem Dach da? Das ist ein Selfie wert. Ja? Otto! Mit dem Simon auf dem Dach. Wir sind echt weit. Oho. Mach's genau so, wie ich's dir gezeigt habe. Skeeters Dach gereifter Käse, schön. Ist das, was wir eigentlich gesucht haben, ja. Recht kühl hier oben. Ich brauche ein Outfit mit langen Jetzt kann ich das da hier oben dran schieben. So. Ja, das anzünden. Oh, Achtung jetzt. Achtung, Achtung, jetzt klebt's. Und. Ui, Jesus Gott. Oh, jetzt liegt da etwas. Ja, das müssen wir erreichen, sonst ist es nicht. Ich sehe unser Haus von hier. Ah, Selfie haben wir schon gemacht, ja. Oh, Furzkur, komm. Wieder Furzretour. Ja! Oh Gott, wie machen die das? Wir haben's geschafft! Und dann... Oh, Jesus Gott. Ah, hier, so, jetzt kannst du hier wieder... Jetzt können wir hier den Captain Diabetes rufen, schau. Voilà. Oh, Captain Diabetes, komm, wir müssen die anfurzen da, komm. Oh, Achtung, Achtung. Ah! Zuckerzorn! Ich hab meine Pflicht getan, nun muss ich gehen. Aha. Oh, jetzt kommst du auch hier durch. Ah, Hyra praktisch, hä? Was ist das? Was? Optikpenetrator jetzt. Ah, Jesus Gott. Ja. Ja, gar nicht fragen, was das ist. Ich sag's dir. Ich hätte mich auch nie fragen, was das ist. Gut, jetzt will ich aber zuerst an der Gegenstand reichen, da hier. Was liegt da? Was ist das? Entsafter Kurbel der Erinnerungsbärenfarm. Wichtiger Gegenstand. Aha. Was auch immer mit dem kannst machen, keine Ahnung. So, jetzt gehen wir hier schauen, was ist da drin, was haben wir hier? Das ist doch der furzende Selbstjustizler. Jawohl. Ist mir wieder erkannt, hä? Oh, ich mag Leute nicht, die Selfies machen, aber machen wir trotzdem eins zusammen, Pupsi. Wie redest du? Wie nennst du mich? Pupsi? Naja. Gut. Super, bis dann, Pupsi. Nein, ruf mir Pupsi zu sagen. Grüßig, Pupsi. Upsi. Ah, hier, was haben wir da? Flasche mit Hubak-Chak. Freundlich nehmen dafür Dummies. Okay. Ist etwas im Fühl? Nix im Fühl. Nein! Magnet. Falscher Knopf. Was soll ich mit der Kiste? Kann ich die irgendwann? Es ist wohl speziell dort echt, oder? Ah, wie? Sehr weiter komme ich da nicht. So. Auch einfach, dass du am Tier wieder zukommst. Wow, höher schweres Rätsel. Du. Oh, Erinnerungsbeere. Achtung! Erinnerst du, als Superman noch nicht so deprimierend war? Oh ja, ich erinnere. Oh, ich erinnere. Erinnerst du den Batman-Anzug mit Nippeln? Ich erinnere. Würde ich aber lieber vergessen. Okay. Das ist ja gut. Hey, das Kind kenne ich. Ja, ändert mich langsam, oder? Hm. Was haben jetzt oben noch für einen Weg frei gemacht? Du, keine Ahnung, wo das hingeht. Was ist echt das da oben? Ist das böse nicht? Er ist ja hier um den See herum und... So. Aha, jetzt müssen wir da Dings. Der Käseschrimp. Augusta herstellen. Hier, wie heisst der? Wo ist er? Missionsgegenstand. Käseschrimp Burrito. Freemans schmackhaftes Burrito-Rezept enthält nur die einzigartigsten Zutaten. Stelle den Burrito her und iss ihn, um einen neuen Zeitfurzkraft freizuschalten. Gut. Gemacht. Willst du den noch jetzt essen? Hä? Ja. Ja. Also, jetzt müssen wir an das komische Sicherheitssystem da vorbei. Aber komm jetzt da durch. Da, wenn da hier... Nein, da komme ich aber, siehst. Das ist dann noch gesperrt. Ist der ganze Scheiß wieder rum kann laufen hier. Oder? Das ist ja höhere Scheisse. Ich muss da hin, aber hier komme ich nicht durch, weil da gesperrt ist. So ein Scheissdreck da. Nein, wir machen Schnellreise. Das ist mir das Gescheitste hier. Kack da hier. Seid hier. So, Schnellreise, komm! Jimmy! Ich bin der Schnellste in der Stadt. So. Jetzt reisen wir einfach dahin. Da hier müssen wir hin. Und wo ist der nächste Halt? Ziehen wir das durch? Ja. Warte doch jetzt. Ja, da müssen wir, ja, ist aber das Schnellste hier. Rechtschaffen! Gleich Umweg, aber wieder so ein Umweg wie der andere. Ja. Bitteschön. Hm. So, jetzt da wieder links durch die Gosse, nachher ein Brief und nachher müssen wir da in der medizinischen Dings da, in der Drogenshop da hier, oder wie das so heisst. Wo bist du? Hier haben wir noch ein Kätzchen. Ein Kätzchen. Oh, ja, jetzt können wir ja hier irgendwas wie abschieben. Warte. Müssen wir besser auf die Windräder da schauen. Achtung. Von da oben an. So. Furzkur. Komm. Machen eine Furzkur. So. Da. Und. Startbereit! Wow, ist nicht so schwer! Oh nein! Was ist schief gelaufen? Komm, nochmal, nochmal. Aha, gut. Nochmal hier. Das Kur, komm. Einfach rechtzeitig drücken. Daneben! Versuchen wir es nochmal! Nein, jetzt drücke ich zu spät! Schiss ich! Komm, ich warte auf dich. Mach mal. So. Jetzt früher drücken. Bereit? Ja, jetzt spinn doch nicht gerade ab mit dem hier. Dass da wieder 100.000 Versuche brauchen. So, jetzt. Jetzt konzentrieren, komm. Komm, komm. Verdammt! Nein, nein. Jetzt aber der. Komm nochmal. Einfach nur widerlich. Ja. Startbereit! Oh Gott, wie machen die das nur? Ah, komm, noch ein Versuch, komm. Nur ein Versuch jetzt. Drauf. Langsam macht's blöd. Wir sind noch viel früher Trick, oder was? Dann mal los! Wow, ich glaub an dich! Und deine 14. Nein! Was mache ich falsch? Wo ist doch gegangen? Ich weiß jetzt echt gar nicht, auf was ich muss gerade achten. Das muss ich achten, da komm. Bereit? Daneben! Versuchen wir es nochmal! So, komm. Komm nochmal. Das muss jetzt gehen, komm. Scheisse ich da. So. Jetzt aber, komm. Mach's nicht so schwer! Noch früher. Siech! Startbereit! Kacke! So, jetzt schießt's mir an. Aber ich kann nicht aufhören, ich muss es wie schon. Ich muss da rüberkommen. Und ein bisschen früher. Ein bisschen früher, komm. Dann mal los! Wow, der Kacke! Die dann nochmal tricken. Probieren wir zweimal mal hintereinander. Und wenn es jetzt nicht funktioniert, dann lasse ich es definitiv lassen. Jetzt langsam schießt mit der richtigen Eule. Bereit? Ja! Mach mal die Augen dabei zu, oder so. Also, jetzt schießt es mir an. Ja, schießt mir an, komm. Nein, nein, müssen wir gar nicht mehr probieren. Nein, fertig. Probiere es wenn anders. Genug Nerven haben. So, Freeman. Los, nur keine Hemmungen. Oh, drücke X, um den Käse-Shrimp-Burrito zu essen. Jawohl. Oh Gott. Jetzt geht's ab. Ah, das ist der Furz, den wir gesucht haben vorher für das Meerschwinken. Genau, jetzt ist er. Mit Zeitfurzpause kommst du sicher über sonst tödliche Hindernisse. Halte L2 und R2 gedrückt, um die Zeitfurzsteuerung anzeigen zu lassen. Gut. Aha. Gut. Pausieren! Oh, jetzt haben wir die schon am Schiss die Zeit angehalten. Und wir haben den Alarm ausgeschaltet. Ist das nicht geil? So. Und jetzt kommen wir ins medizinalfreie Chicken. Ah, Neuer. Wie ich sehe, willst du helfen, Classys Mitarbeit sicherzustellen. Bitte, ja. Nach dir. Hallo, wir brauchen Medizin für eine Freundin. Ja, brauchen wir, ja. Nee, Alter, ich mach prinzipiell keine Selfies, wenn ich nicht high bin. Ich kann nicht. Oh, will eure Freundin ein energetisierendes mentales Gefühl oder ein Ganzkörper-High? Keine Ahnung. Ich schicke euch unseren Grasexperten, der kann euch helfen. Oh, hey, Tauli! Oh, hi Eric! Oh, Tauli, dachte, du wärst auf Entziehungskur. War ich und jetzt bin ich wieder im South Park. Clean und nüchtern seit einem Jahr. Clean und nüchtern, ganz ohne Drogen. Und weißt du, ich vermisse nichts. Und du arbeitest in einem Grasladen? Cannabis, Eric, und ja, das ist super. Ich werde jetzt high davon, dass ich Leute von ihren Schlafstörungen, Rückenschmerzen, Migräne und Stress heile, ganz natürlich. Wusstest du, dass schon die alten Chinesen ihren Kindern zum Zahnen Cannabis gaben? Ich habe eine süchtig machende Persönlichkeit, also geht's mir auch ohne gut. Und ich habe jetzt ein Kind zusammen mit der Lady. Da bleibe ich lieber auf dem rechten Weg, verstehst du? Du hast ein Kind, so, so. Stellt sich heraus, dass ich die ganze Zeit eins hatte, aber zu high war, um es zu merken. Aber jetzt habe ich einen Job und bezahle meine Miete. Das ist schon eine Scheiße. Indem ich den Leuten helfe. Die brauchen pflanzliche Heilmittel. Für den ganzen modernen Stress mit Job, Steuern und Verkehr und mit der Alten, die mir wegen der Scheißwohnung im Nacken sitzt und meckert, Tauli, das Klo ist kaputt und warum kannst du das nicht reparieren? Bin ich vielleicht Klempner? Bitch, ich bin ein Handtuch und kein verdammter Klempner! Okay, wir wollen für eine Freundin Medizin abholen. Sie heißt Classy. Oh, Classy. Classy mit einem Y, aus dem eine Klitoris hängt, die sich umdreht und wie wild das C leckt. Nein, Classy mit einem Schwanz, der am C hängt und das L aus dem ASS fickt. Oh, die Classy, klar, ich habe ihre Bestellung. Sie mag Banana-Kusch für ihre Rückenschmerzen und Platinum OG für... Warte, was zur... Wer hat hier Chillax Kusch zum OG Mellow Bliss getan? Was zur Hölle, ihr Spasten? Die Leute wollen doch nicht Mellow mit Chill mischen, das fuckt sie voll ab. Gott, fuck, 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 fuck! Hey, Tauli, alles cool, reg dich ab. Nein, das ist nicht cool, verdammt, ich versuche hier ein ordentliches Geschäft zu führen und mein Rücken bringt mich um, ich kann nicht schlafen und habe keinen Appetit. Diese Scheißstadt ist so abgefuckt, dass wir unsere Ware von scheiß Sechsklässlern kaufen müssen, Ach, die keine Ahnung haben, welchen Scheiß sie da reintun. Und dann kommen auch noch ein paar kleine Schwanzlutscher in meinen Laden und sagen mir, dass ich mich abregen soll. Fickt euch! Reg du dich ab! Du bist ein Handtuch! Oh mein Gott. Graspfleger, rein hier! Tauli. Verpasst diesen Kids mal eine Beratung! Ja, de. Vorsicht! Hier ist überall Ware! Brauchst du Feuer? Oh nein, was machst du? Feinster Handtuch Spaß! Ja, nur zu zweit, egal. Ich mag den Job, weil ich immer wieder was lerne. Ja. Dann leben doch der neue Scheiß hier. An? Riecht aber gut. Gottes Lufterfrischer. Steck noch einen an. So. Was machen wir mit dir? Was machen wir mit dir? Ah. Einfach zerkratzen, so. Ja. Ah. Fuck, ich brauche einen Schmerzhemmer. Oh Mann. Boah, ich will jede Kiffer lieber, sagt die. Schlag sie für den Kuhn, Furzkiste. Gut. Was haben wir denn hier? Was haben wir hier? Stößt Spalte Feinde zurück. Jawohl. Oh. Autsch! Ich könnte ewig jetzt sind alle zinderst. Weil ich ein super flauschig weiches Handtuch bin. Nein, nein, Tauli, nein, nicht anzünden, nein. Zünd es an, Wunder. Gar nicht. Das sind meine Lebensersparnisse. Hat sie beide am Brennen hier. Ah, was, hast du passiven Widerstand erwartet? Oh Mann. Mir reicht's bald. Oh Mann. Jetzt wird gekuhnt. Komm. Ah, der brennt noch 3 Runden lang. Ein höherer Scheissdreck. Ah. Was machen wir? Was machen wir? Was machen wir? Er bringt noch zum Blieten, komm. Ja, einer verfehlt. Das hast du verdient, der nicht durch. So. Ah. Hier. Versau das nicht, Blödsack. Versau das nicht, Blödsack. Hey, bist du nicht der Siech, sagst du. Ah, hier kann ich Furzattacken. Schön, jetzt gehen beide, schau. Ah, komm, komm, und. Echt uncool, Leute. Aha, ich muss da die Mitarbeiterschulung nicht die Rede. Streng dich mal an, ich muss da die Grashäufen anzünden. Jetzt ist gut. Wie kann mir schlecht sein? Das ist unmöglich. Flamme an! Oh, hey! Das, ihr bescheuerten Handtücher! Hey, mach das nicht! Ah, aber ja, in diesem Kampf gibt es ein Spezialziel. Willst du mehr darüber erfahren? Ja, dann schauen wir mal. He? Bei meisten Kämpfen musst du alle Gegner ausschalten, um zu gewinnen, aber hier ist das anders. Um Tauli zu besiegen, musst du alle 4 Grashaufen anzünden. Um dir die Siegesbedingungen für einen Kampf anzusehen, halte L2 gedrückt, um den Untersuchungsmodus zu wechseln. Bluter? Na, wir werden sehen. Ruhige Tauli, ja. Ja. Ja, ich kann eigentlich mit dem anderen nur anzünden. Aus dem Grund dann jetzt hier der andere da weghauen. Wenn so. das mein Bewährungshelfer wüsste. Aha, tauschen Plätze und fügen Schaden hinzu, ja. Aber das will ich ja nicht. Ich will auch noch da mal kaputt machen, komm. Hey, lass es am Handtuch aus. Oh nein, der Cartman brennt immer noch. Scheiße. So. Aha, jetzt kann ich den sehr wahrscheinlich kann ich den Häufen da hinten schon zünden. Ja, sollte gehen. Oder ist schlauer, wenn ich das anzünde hier? Das ist, glaube ich, schlauer, weil mit dem anderen kann ich eh nichts machen. Dann zünde ich das hier nochmal an. So. Ja. So. Ja, das machen wir. Der gehen wir durch. Komm. Und ja, 4 geschleckt und jetzt gibt's einen mega Schiss. So. Scheiße, offenes Feuer! Brennt der Häufen der Zeug? Wieso brennt der Grashäufen nicht? Verbreitet eure schlechten Vibes woanders. Hey. Leute, cool Ende. Ah. Ah, löscht mich, schnell! Toll, ich hab nur 5 Minuten Pause, aber du darfst bei der Arbeit schlafen. Ist doch kacke! Coole Qualmerei. Nein, nein! Kann jetzt der Grashäufen anzünden, oder was? Ach komm, wir zünden den noch an, da, komm. Wieso geht das nicht? Hör auf, die Ware abzufackeln! Oh, ich kann einfach reinlaufen. Ich kann einfach reinlaufen, schau. Das ist geil. Ja, auf das müsst ihr erst mal noch kommen. Ich wäre fast gar nicht drauf gekommen. So, Wiederbelebungsserum. Ich hab nur kurz entspannt. Ja, das ist klar. Oh, jetzt müssen wir bald mal... Cool, aber wir sollten jetzt vielleicht mal zum Ende kommen. Ja, jetzt müssen wir Moses rufen. Jetzt müssen wir das Macaroni-Bild einsetzen, weil sonst ist nicht gut. Achtung. Was für eine schwarze Judenmagie ist denn das? Macaroni-Bild! Derweil in der Ruhmeshalle der allerbesten Freunde. Oh. Alle Sünden mögen vergeben werden und alle Sklaven frei sein. Ja! Yeah. Willst du was Cooles sehen? Dann besorg mir Haarspray und Feuerzeug. Reiß dich zusammen. Oh, Spock gedrückt. Ja, bringt eh nichts. Muss einfach die höheren Häufen anzünden, oder? Dass du das Ding auch noch anzündest. Für eine gute Partystimmung. Zünd auch den letzten an. Ja, ich komm nicht dazu. Ich komm nicht dazu. Ich kann noch grad zurückhauen, kann ich noch. Komm. Oh, wieso schlägst du mich, Mann? Oh, ich brenne immer noch. Das ist schön, das ist gut. Das wird wehtun. So, was machen wir da mit dir? Ja, komm, Platzwechsel. So. Mit euch abzuhängen macht Laune. Oh, für ein Psychopathenhandtuch da. Das tut ja doch weh. Oh. Yes! Der letzte Häufen angezündet. So. Ja, und jetzt? Und jetzt? Kann man jetzt fertig machen, oder was? Hab's nicht mal gespürt! Bin ja ein Handtuch! Ja, es brennt doch alle Häufen! Mein bester Angriff! Mein bester Angriff! Mein... Hey, Leute! Oh nein, ja, er prügt schon. So. Du bist cool, Mann! Schön, dich zu sehen! Benebelte Schmerzrezeptoren, DNA. Schön. Verbessertes Gegengiftrezept und 1,38 Geld. Schön. Gut. Hi, das ist ja classy. Es gibt noch ein paar Haschnuggets und Granddaddy Purple Shatter aufs Haus. Komm jederzeit wieder vorbei. Ja. In meinem Büch han es gespürt, schon seit Wochen,